Wart mal kurz, ich brauche jetzt etwas Süßes. Mach mal, los, ich will den Part anfangen. Es geht nur eine Sekunde. Hallo, ich hätte gerne ein paar von denen. Natürlich. Hihihi. So, schon fertig. Hey, bist du ein Vielfraß? Und hallo miteinander. Willkommen zurück zu Chrono Trigger. Wir wollen jetzt hier schauen, was der Lucca ihre Erfindung ist. Rinoa und ich, der Exito. Ja. Treten Sie vor, wenn Sie nicht. Was? Tretet vor, wenn es euch nicht an Zeit und Mut gebricht. Okay. Unser Superdimensionsbeamer ist die Erfindung vom Jahrhundert. Es ist ganz einfach. Von dieser Plattform werdet ihr auf die teleportiert. Ein Meisterwerk von meiner lieben Tochter Lucca. Yeah. Juhu, ich bin Lucca. Hallo. Okay. Was das Mädchen für eine komische Brille auf hat? Der Lucca ihre Erfindungen gehen immer schief. Sicher kann sie mit dem die Rückseite vom Mond betrachten. Was? Okay. Was hast du? Was willst du, Sohnemann? Ah, du bist Exito. Eben, er hat mich fragen, ob ich es ausprobieren soll. Dann hat er gemerkt, dass ich es bin. Lieber nicht. Hey Lucca. Exito! Wo bist du denn gsi? Niemand will das Teil testen. Wie wär's mit dir? Das wird lustig. Ich will zuschauen, während du dich auflöst. Jo? Stell dich links drauf. Jo. Ich hab ein bisschen Angst, okay. Alle Systeme aktiv. Ich hau da mal drauf. Den Energietransfer einleiten. Ich hau da mal drauf. Okay, da bin ich. Hey. Oh! Ah! Wow! Super! Ja, ich habe probiert, alle Stimmen gleichzeitig zu machen, geht nicht. Hey Lucca, war geil gewesen. Und, wie war es gewesen? Willst du gleich nochmal? Ja, eh. Nein, voll nicht. Es funktioniert! Unglaublich! Ich hätte es nicht. Natürlich funktioniert. Ja, das hätte er schon gesagt. So, wollen wir gehen? Das fetzt, jetzt bin ich dran. Oh, Lord. Wie bitte? Hey, Exito, von wo hast du die Puppe aufgabelt? Wart nur, Exito, ich bin grad zurück. Ich habe noch ein bisschen Mühe mit den Stimmen wechseln, merkt ihr's? Schaut gut an, Leute, während die herzige junge Dame die unglaubliche Maschine beschreitet. Okay. Nicht weggehen, ich bin gleich wieder da. Bist du auch ganz sicher? Im Moment kannst du noch überlegen. Nein, leg den Hegel um. Oder klopf einfach drauf wie vorher. Okay, alle miteinander. Sie kriegt nachher einen extra Applaus. Alle Systeme aktiv. Ich hau da mal drauf. Energietransfer einleiten. Ich hau noch mehr drauf. Oh. Oh. Was leuchtet da so komisch? Was ist jetzt? Mein Amulett, es. Ich sollte vielleicht nicht selber reden, sondern warten, bis der Text kommt. He? Ah, ich drehe mich. Hä? Was ist da los? Oh, ich habe einen Schock bekommen. Schau meine Haare an. Oh Lord, was ist das? Ein blauer Kreis. Tschum, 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 tschum. Rinoa! So. Lucca, wo zum Geier ist sie? Wir sind fertig, Leute. Guter Heimweg, es gibt nichts zum sehen, es gibt nichts zum sehen, ist alles vorbei. Okay, wir gehen. Was ist los, Lucca? Wo ist sie? Wie sie verschwunden ist, das kann nicht an diesem Gerät liegen. Das Kraftfeld ist auf ihrem Amulett, es ist dort rausgekommen. Aber was machen wir denn jetzt? Sie kommt mir so bekannt vor. Irgendwoher kenne ich sie. Ja, ich bin Mann. Ich hol wieder das Amulett, männlich wie ich bin. Ich gang durch! Ah, das ist Trabant seine Stimme. Exito! Er will sie retten. Was für ein guter Bub. Mann. Los mal zu, ich weiss nicht, wo dich die Maschine hinbringt, aber wir haben wohl keine andere Wahl. Wieso müssen da so viele Mädchen schwätzen? Und wenn jetzt beide dort sterben? Unsere einzige Hoffnung ist Exito und das Amulett der Schlüssel. Leg's an, Exito, und mach dich parat, dass mein Papi draufhauen kann. Alle Systeme aktiv. Ich hau mal drauf. Energietransfer einleiten. Ich hau noch mehr drauf. Volle Kraft. Verstanden? Mehr hauen! Mehr hauen! Hauen! Mehr! Wir brauchen mehr Energie. Ich hau so fest ich kann. Da! Da ist es. Das ist wirklich noch schwierig. Hey. So, wir werden auch dort hingebracht, wo die andere ist. Ich komme an, sobald ich die Lösung gefunden habe. Viel Glück, Exito. Ah, okay. Alles klar. Gut. Ja, gut. Bam! Wir sind in einem Wald. Hallo? Okay, ja. Oh. Wagwan, was ist los? Was ist das, bitte sehr? Blau-Imp. Okay. Da. Ah, immerhin sind sie schwach, Gott sei Dank. Nein, kommt nicht näher. Geht weg. Ich habe leider so wenig MP, sonst würde ich gerade einen Zyklon machen, aber das sind zu einfache Gegner für einen Zyklon. Da! Nimm das! Ich bin Exito! Ich weiss noch nicht, wie ich es mache mit den Kämpfen. Ich werde jetzt die ersten paar Mal drinnen lassen. Und nachher dann wahrscheinlich einfach ziemlich sicher die meisten rausschneiden, außer Bosskämpfe. Immer die neuesten Gegner vorstellen und so. Da sind sie am Gerüscheln. Da habe ich vor einem Blauen gesehen. Die Vögel bringen es. Musik, Kampfmusik finde ich episch und das ist so in ich weiß auch nicht, in dieser Generation, so Super Nintendo RPG-Spiele, ist Kampfmusik etwas vom A und O gewesen. Es ist so wichtig, weil man hat sie so viel gehört, oder? Wir haben schon die nächste Stufe. Und ein Tonic. Ich hätte mich eigentlich nicht müssen eindecken mit den Tonics und Heilung, habe ich aber gleich gemacht. Ein Krafthandschuh, schön! Legen wir gerade an. Krafthandschuh. Wow. Gerade drei Angriffe mehr, voll geil. Aber irgendwo höre ich ein Monster. Sie respawnen immer wieder. Theoretisch könnte ich jetzt auch an denen vorbei, aber ich würde gerne die EP noch mitnehmen. Und jedes Mal, wenn ich die Map wieder betrete, dann sind sie wieder da. Und jetzt habe ich auf der mittleren einen Zyklon gemacht und wie ihr seht, Rampage! Und für 2 MP, es ist schon nicht schlecht. He? Also mir gefällt's. Gut. Hä? Da ist doch der Lena ihr Platz. Friedensschlucht. Ja, Friedensstube hat es auch gehabt. Gut, ich kann mal in den Laden schauen. Hä? Ihr kämpft gegen den Magus! Wunderbar! Denkt daran, die gekauften Waffen auszurüsten. Was für ein Magus, Alter? Kein Schaufensterbummel, was wollt ihr? Oh, Pfeilgewehr. Ja, ist alles recht teuer, hä? Ja gut, und eigentlich wäre nur das Pfeilgewehr das Einzige, das man könnte brauchen, aber da sie gar nicht in der Gruppe ist. Tja. Wohnhaus. Ja, jetzt gehen wir mal umschauen, was da läuft. Hey, das ist doch. Ich bin der Banta, der Schmied. Ich mache da eine Glocke für den König als Geschenk für seine geliebte Lena. Wo die Königin verschwunden ist, habe ich aufgehört. Ich konnte einfach nicht daran weiterarbeiten. Aber jetzt bin ich wieder dabei. Der Lena ihre Glocke. Leute, ich glaube, ihr seid auch schon drauf gekommen, was passiert ist. Mein Mann will eine Tochter, die ebenso intelligent wie schön ist. Es könnten noch die Vorfahren von der Luca sein. Und ja, Vorfahren, wir sind in die Vergangenheit gereist durch die Maschine. Wie ihr seht, in dieser Zeit ist die Brücke noch kaputt. Die Zenanbrücke, wir können mal schauen, was da passiert ist. Die Brücke wird repariert, weil am Magus seine Armee hat sie zerstört. Aber bis der Sir Cyrus wiederkommt, kämpfen wir bis aufs Blut. Okay. Eben, keine Ahnung, was da abgegangen ist. Null Plan. Wir gehen jetzt mal da in den Guardiawald. Der heisst, glaube ich, immer noch gleich. Oh. Feinde. Nein, falsch. Oh, Mist. Ja, seht ihr. Ich komme ein bisschen in Stress, weil es aktiv ist, aber das ist genau richtig. So ist es eben spannend. Und wenn man bei einem Boss mal einen Fehler macht, wird es umso spannender, oder? Es war übrigens ein Gift-Imp, oben steht es immer noch. Und die Rollis, die sind cool, die gefallen mir irgendwie, die Rollis. Ich möchte ganz kurz schauen, wie viele Tech-Punkte noch. 71, dann haben wir neue Tech-Stich. Hallo? Oh nein, Rollis. Laufen ein bisschen zusammen, los. Los? Nein, oder auch nicht. Jetzt greifen sie dann gerade alle an. Jetzt habe ich noch rasch einen ausgeknockt. Bam. Ich habe zwar gedacht, sie greifen früher noch. Fehlschlag! Richtig so. So. Ja. Ab jetzt werde ich Kämpfe rausschneiden. Ausser ich habe eine neue Technik oder neuen Charakter oder einen neuen Gegner. Sonst wird es einfach zu langweilig. Ich habe gemeint, da in diesem Busch hat es irgendwo noch ein Zelt gehabt. Also Unterkunft. Hey, hey. Aha, Unterkunft heisst es. Eben richtig so. Es da keinen Gegner mehr gehabt. Da hinten hat es dann noch so eine komisch versiegelte Truhe, die können wir aber noch lang, lang nicht öffnen. Schloss Guardia. Halt! Wer wagt's? Jetzt schau dir mal die Haare an, von wo kommst du, Kerl? Bist du einer von Magus seinen Leuten? Wohl kaum. Kleine Kinder nehmen die ja gar nicht erst auf. Gang brav wieder spielen. Hahaha, und jetzt raus mit der. Sofort aufhören! Königin Lena! Hallo? Erweist euer Respekt, das ist ein Freund von mir. Rinoa? Aber er ist irgendwie komisch. So ausländisch. Ihr karchet mir. Ihr hört nicht auf mich. Vergebung, Gnädigste, bitte tretet in, mein Herr, mit den komischen roten Haaren, die wir noch nie gesehen haben. Was läuft da? Also, straight to the king. Yo, King. Herr! Ich verstehe, dass ihr meine liebe Frau gerettet habt. Aber was ist denn genau passiert? Die Lena ist so ein bisschen komisch. Und sie hat ihre Korallenbrosche verloren, wo sie sonst beschützt wie ihre Augäpfel. Oh, vergebt mir, ihr seid müde. Dafür haben wir später noch Zeit. Ruht euch den Rittergemächer im unteren Stock links aus. Okay. Was ist mit dir los? Der ist irgendwie strange. Der Kanzler, ah ja. Wir gehen mal pennen. Mal schauen, vielleicht sehen wir dann auch noch gerade die Lena. Oder die Rinoa, oder wer auch immer das jetzt ist. Da sind die Rittergemächer. Ja, Mann. Ausruhen? Yep. Mit mir? Yep. Oh. Was ist denn los? Ah, Markus, seine Truppen sind so ruhig, wie vor einem Sturm. Okay. Zenonbrück. Zenonbrück ist unsere letzte Verteidigungsmöglichkeit. Wir müssen sie haben. Sie ist kaputt. Du hast also der Königin geholfen. Sprich mit der Dienstmagd, um ein bisschen ausruhen. Mit ihr. Okay, danke. Ja, Mittelalter, dort ist es halt so abgelaufen, ich sag's euch, Leute. Und jetzt gehen wir, glaub mal, zu der Lena. Zu der Rinoa. Was sagst du? Herr, ja. Da, da, da. Da ist die Kiste. Was haben wir? Ah, easy und Gold, ja. Kann man immer brauchen, sag ich nicht nein. Was ist? Geh mir aus den Augen! So ein strange Habasch. Vor allem bist du da am Spionieren. Sie ist entkommen, aber wie? Der Raum ist verschlossen. WTF? Das habe ich noch gar nicht gewusst. Der Kanzler soll verrückt worden sein. Glaub ich nicht. Er ist ein netter Mann, geht jeden Tag in die Kathedrale. Okay. Eine Bronzerüstung. Also es lohnt sich, zum da ein bisschen rumzuschauen, amigs. Yes! Immens besser. Ja, ich glaube, in dem Fall gehen wir mal in die Kathedralen, oder? Ich bin gerade am Überlegen, ob das jetzt ein längerer Part wird oder ob ich ihn soll beenden. Ich glaube, wir gehen jetzt noch schauen. Die Kathedrale. Ich weiss zwar nicht, ob wir schon können. Was? Nein, Leute, ich mache da Schluss. Wir sehen uns das nächste Mal, was in dieser Kathedrale sein wird. Was ist dann das Komische mit dem Kanzler und was ist da 500 Jahre vorher wohl passiert? Wir werden es herausfinden, das nächste Mal in Chrono Trigger mit Mixes 19. Bis dann, Peace!